Es ist die berühmte Gretchenfrage. Was machen die Schweizer Bauern im Winter, wenn die Arbeit im Stall gemacht ist? Im Fall vom Köbi Wittmer kann das in den kalten Wintertagen schon einmal so aussehen. Oldtimer und Landmaschinen, die früher einmal auf dem Hof gebraucht worden sind, in Schwung behalten. Für den Köbi ein wichtiges Anliegen. Einfach den nächsten Generationen zeigen, es ist nicht gescheit, wenn man da einfach gerade immer alles auf die Seite geht und woher sind wir gekommen. Auf dem Römerhof hat man in den 60er Jahren mit dem Kauf der ersten Maiskolbenpflücker in der Schweiz Pionierarbeit geleistet. Die rund 20 PS starken Traktoren von der Marke Farmall aus Amerika sind bis Wittmers intensiv gebraucht worden. Farmall H, den wir dann mit 52'000 Stunden, den haben wir auf den Betrieb bekommen, nicht neu. Das ist auch wieder im Zusammenhang mit dem Mais. Da war ein Kolbenpflücker drauf und der ist auf dem Gut Bellechasse gelaufen und ist dann modifiziert worden, ist original Benzin jetzt, wenn er dran ist. Und so ist der auf den Hof gekommen. Ja, und wenn man schaut, in was für einer Gesellschaft sich der Traktor jetzt befindet, gibt es das Bild ab. Also was wir da drinnen stehen, das sind, sage ich, die Wurzeln vom Hof. Also es ist Geschichte, was alles gegangen ist. Und die Schlepper, die da drin sind, die haben irgendwo eine Beziehung zu Arbeiten, die bei uns auf dem Hof gemacht worden sind. Namentlich im Maisanbau, Maissaat, Maispflege. Und weil die Amerikaner dazumal in Sachen Erntetechnik im Mais den Schweizer Hersteller weit voraus sind, hat man sich bis heute für die Marke, die man jetzt unter dem Namen Case kennt, entschieden. Treu geblieben sind wir dann. Also, A, wir haben sehr gute Beziehungen, wo wir in ganz Europa pflegen. Und das ist wie eigentlich eine Familie. Und wenn irgendwo etwas ist, hilft man einander. Und das hat sich eigentlich so manifestiert, dass wir so überall in diesen Ländern eigentlich Kontakt haben. Und wir müssen einfach sagen, was in dieser Zeit, wo Farmall, also Case USA gross war, da sind sie wirklich technisch an der Spitze gewesen. Zum Schluss lässt sich der Köbi Wittmer nicht nehmen, auf einem Farmall H in der eisigen Winterlandschaft vom zürcherischen Rickenbach noch eine Runde zu drehen. Vielversprechend sind dann auch die Zukunftsaussichten von diesen faszinierenden Maschinen auf dem Römerhof. Wir schauen, dass wir im Jahr die sicher 2 bis 3 Mal bewegen. Also das heisst, einfach den Motor durchdrehen, dass sicher niemand etwas anfressen.